Beute meine kleinen Bastards und willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal Leute und heute machen wir wieder mal was krank krass krass altes Leute und zwar natürlich wenn es hier um alt geht nehmen wir unseren alten Hasen Kidmaschwenz Was geht ab Leute? Warte schau ich in die richtige Richtung? Ich weiß nicht wo Kidmaschwenz ist Egal Bruder. Dingel. Er hat eine arrogane Kamera. Warum machst du es so? Modelblick Bruder. Achso ok ja warte. Weißt du wie Modelblick funktioniert? Halt da ich staunze schreibe ich nicht an. Du kriegst gleich Harry Potter Zauberei Willst du Harry Potter mit meinem Brille? Ok meine lieben Freunde und zwar weil wir ja hier so Oldies nennen Machen wir heute da ich mit Kidmaschwenz schon ab Season 0 Fortnite gespielt habe Machen wir heute Kidmaschwenz gib mir den Trommelwirbel auf deinen Bauch Gib mir den Trommelwirbel Und zwar Leute machen wir heute Don't Try to Love Season Nummer 1 Also das heißt so richtig alte Clips meine lieben Freunde und ich würde mal sagen Kidmaschwenz Oh mein Bauch Digga Bist du f*** nochmal bereit? Das musst du piepen Ich weiß. Ok ja bin ich Ok Kidmaschwenz dann würde ich mal sagen starte den geilen Clip Let's go Ok let's go Leute von RedairCat Ok, natürlich wieder Upchecken unten in der Videoschreibung und Kidmaschwenz sein Kanal ist auch unten und Season 1 oh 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 Ochh bruder Guck mal wie sogar noch das Logo von den susanagangenten rechts unten aussieht Digga Damn Digga Richtig alt Das muss man gar nich mehr denken Nein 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 Das war dumm. Digga, das war richtig dumm. Okay, okay, okay. Er sieht ihn im Busch. Nein, er hat... Wow. Digga, ich sag da gar nichts mehr dazu. Als ob der jetzt in die Falle reinläuft. Der ist so dumm. Der ist so dumm. Nee. Digga, wie dumm waren die Spiele? Oh mein Gott, Digga. Okay, let's go. Digga, wie auch das Overlay und so aussieht. Guck mal, die Falle. Bouncepads. Ach so. Nein, er hat... Schräg 84 Grad. Digga, ich schwör schräg 84, 70 Grad, Digga. Bruder, was macht der? Was ist das denn? Guck mal, wie das aussieht! Digga, ich hab das voll vergessen, dass das so aussah, Digga. What the fuck? Was macht der? Ähm... Hä? Fuck. Warte. Ey, Rocket Ride noch, Digga. Geht auch heute noch. Ja, aber da war noch cooler wegen dieser... Mit Kürbis, weißt du? Ja, genau. Ah, Jungen! Pleasant Park noch! LOL! LOL! Nope! Nope! Da geh ich nicht rein! Da geh ich nicht rein! Wie sah das damals aus, Junge? Digga, übel eklig, Digga. Oh, no! Oh, tot! Uff! Digga! Ähm, ähm ist da, Digga! Ja, ist schon krass! Wow, was ist die J? Er wird abgefallen! Nein! Nein! Trottel! Ist der dumm? Bruder, das war ja pure Dummheit! Bruder, ich war grad sprachlustiger, weil das einfach zu dumm war! Ich will ihn teabacken! Hahaha! Oh, oh! Er wurde von hinten gebackenet! Oh mein Gott! Ja, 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 er meinte auch noch... I should've killed him! Oh mein Gott! Nein! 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 Halt mal! Hahaha! Nein, Digga! Nein, bitte schieß nicht auf den Boden! Bitte schieß nicht auf... Nein! Also einer! Bitte schieß nicht auf... Nein! Nein! Last enemy! Ich schieß auf ihn! Er killt sich selbst! Er killt sich selbst! Nein! War klar! So ein Idiot! Ey, ich fand das so lustig! Yo, wie das aussah! Wie das grad aussah, Digga! Ich schwöre, es gab damals auch gefühlt nur vier Waffen! Ja, ist echt so, ne? Jeder hat dieselben Waffen im Inventar, Digga! Ganz zweit! Stimmt, Digga! Das war richtig krass! Ich vermisse die alten Zeiten, Leute! Schreibt mir in die Kommentare, wenn ihr die alten Zeiten auch vermisst! Das ist genau sowas, Digga! You tried! Geil! Was ist das für eine Spitze da? Digga! Gott! Lila Pump! Hast du noch gesehen? Ja! Krass! Oh mein Gott, okay! Let's go! Ben wieder am Start! Oder Jonesy! Jonesy! Na, Aim! Aim, Bruder! Aim ist da! Let's go! Was macht der? Nein! Idiot! Er denkt sich nur! Viel Spaß! Digga! Was ist Spaß? Checked out early! Hä? Was ist das? Hä? Was ist das? LSD, Bruder! Ähm, Bruder, was hat der genommen? Ich schwöre LSD, Digga! Digga, du hast Dingens! Mushrooms genommen gerade! Ich schwöre Mushrooms, Digga! Okay! Rihanna, was geht? Bonjour! Hä? Es! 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 Er hat überlebt? Hä? Hä? Haha! Er macht den Default Dance, Digga! Tschüss! Boah! Was ist das für eine Waffe? Ach, die eine mit diesen... Boah ey, das war auch geil, Digga! Als alle damals noch Nosekins waren! Ja man, echt so, Digga! Reaktion! Alter! Was haben die Prodektion gehabt? Digga, ist die Reaktion wie eine lahme Ente, Digga! Wie kitt mich! Do it! Really quick! Schnell! Komm! Bouncepad, keep him! Nein! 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 Bruder, muss los, Digga! Machen wir eigentlich einen Trailer to Love? Äh, äh... Stimmt! Machen wir einen Trailer to Love? Ja, machen wir! Okay, wir machen jetzt einen Trailer to Love und lachen! Äh, wir machen jetzt einen Trailer to Love, Leute! Also nicht lachen! Wer Dingens lacht, der muss... Okay, warte, das ist Plan! Der Plan, Digga! Der muss... Überdosis mit dem, die Familie nehmen! Äh, ja! Wer lacht, Leute, der muss... Der muss... Der muss... Was muss der Kid Mave? Überdosis von Dingens nehmen, Digga! Der muss Plastikpflöten! Oh! Oh! Oh, jetzt kommen die... Oh! Die Epic Wins! Die Epic Wins, Leute! Ich bin mal gespannt! Digga, damals die Epic Wins! Ich bin mal gespannt, wie die aussahen, Digga! Hörst du das? Yo! Yo! Okay, let's go, let's go! Auf dem Luftballon, Digga! Er macht ihn auf und wer... Den wetten wir! Hello, Digga! What's up, Digga! Die sind geblendet von dem Loot, Junge! Was aber die Sache ist... Wenn das... ...epische Wins sind, Digga! Digga, das sind schon... Yo! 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 Mit dem Pistel, Nanny! What the fuck? Digga, das war jetzt nicht sein Ernst gerade! Und was war das? Unnormal krass! Aber ich kann mir nicht vorstellen, dass die Clips das krasseste sind als diejenigen, die wir sonst kennen! Nein, Digga! Auf gar keinen Fall, Digga! Die machen so Backflips... ...mit Schraube und äh... Guck mal, der nimmt mit Granate! Er ist halt Epic Win, Bruder! Boah, aber das ist trotzdem... Er nimmt halt... Er nimmt halt Ehre mit Granaten, Digga! Nur mit Granaten! Nur mit Granaten! Ja, die sind behindert, Digga! Boots! Hä? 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 Wen trifft der da? Digga, keine Ahnung! Ähm... Ja... Was geht, Bruder? Alles gut bei dir? Nein! Er schießt jetzt auf den Boden und... Rocket Riding! Zu seinem Teammate? Nein! Ey, wie viel Glück kann man haben? Oh mein Gott, nein! Erholt ihn jetzt, erholt ihn! Wie kann man so viel Glück haben und zu seinem Teammate geholt werden? Digga... Das kann... Das kann nicht sein, Digga! Das war echt ein Epic Win, Digga! Bats, Digga! Na mal, Digga! Hau rein! Easy, Digga! Boah, diese Falle, diese Wandfalle, kennst du die noch? Ja, ja! Diese Strom... Deckenfalle war das, Bruder! Äh, Deckenfalle, meine ich doch! Loil! Was?! Oh mein Gott, Digga! Sowas siehst du heutzutage gar nicht mehr! Ich schwöre, hab ich noch nie gesehen! Noch nie, Digga! Das geht locker gar nicht mehr! Komm, komm, komm! Lach bin! Lach bin! Lach bin! Mach ihn kaputt! Digga! Ah ja, stimmt! Du hast gelacht! Du musst jetzt irgendwie... Keine Ahnung... Überdosis Vitamine! Genau! Okay! Bitte sag mir jetzt nicht, dass du echt ne Überdosis von Vitamin Überdosis hast! Nein, Bruder, mach ich nicht! Ey, guck mal! Ey, guck mal! Er killt seine Teammates! Früher geht... Früher ging's auch noch, dass du deine Teammates killst! Stimmt! Rocket Ride! Rocket Ride! Another Rocket! Boom! Boom! Aber das war... Geht so! Hä? Was ist das für ne Hitbox, Digga? Schauen wir weiter, schauen wir weiter, schauen wir weiter! Baum weg! Bats, Junge! Letzter Clip! Letzter Clip! Oder? In die Falle rein, in die Falle rein! Boah! Aber die waren krass, Digga! Die waren echt krass, Digga! Die waren echt nicht schlecht, diese Dinger! Die waren richtig heftig, eigentlich! So, was gibt's gar nicht mehr, Alter! Mach mal wieder so! Die haben alle einfach wieder rausgenommen, Digga! Keine Ahnung, warum! Mal race nicht! Alles knows what's! Von hinten, Digga! Einfach von hinten weg! Tschüss! Bye, Digga! Ist so, Digga! Ist so, Digga! Ist so! Vor allem fünf! Vier in einem Team! Fünf! Ja, Bruder, er war selber auch einer! Ach ja, stimmt! Ja, Dummkopf! Ich bin echt dumm! Hättest du lieber mal Dinge in der Schule abgeschlossen! Hahaha, du Wix! Ja! Haut ihn! Hä? Hä? Er checkt gar nichts! Er checkt gar nichts, Digga! Ich war übel schlecht, Alter! Das... Oh mein Gott! Kobi, Digga! So ist der reingegangen, Digga! Loy! No! Oh mein Gott, Leute! Krass, die Eclipse auf jeden Fall! Und ich feier's irgendwie, weil das so ne alte Season ist! Weil das ist so ein bisschen Nostalgie, weißt? Ich hab's schon Kidmaid! Kannst du... Wissen! Kidmaid? Ha... Hallo? Was machst du mit der Scheiße, Digga, ich denk mir so, wo ist der Typ, okay meine liebe Freunde, ich würde auch sagen, wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch mal ein Like und auch da, checkt auf jeden Fall meine Habubschi, soll ich das Ding, das Mikrofon Kopf muss geben als Abschied, ja warte doch, das machen wir doch gleich, checkt auf jeden Fall auch mal meine Habubschi ab und natürlich meinen Instagram, meine liebe Freunde und ich würde auch sagen, bis zum nächsten Mal bei einem neuen Video und, okay, ich bin schon fertig, jetzt, Ja, jetzt, jetzt, ich geb auch, ich geb auch Das tut immer weh, Digga